ein bisschen sauberer zum optimalsten das ist viel voll jetzt noch? das ist das muss ich noch was schwerer das tut mir fast super das ist schon irgendwas schwereres irgendwas schwereres ich schau auf was ich verliebte irgendwas schwereres das ist super optimös aber ich geh nicht duschen ich krieg bald besuch dann viel spaß bei deinem besuch wenn du sauber sein musst verdammt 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 jetzt war es auch schon ja dann holen wir uns ja dann holen wir uns ja dann holen wir uns jetzt holen wir uns jetzt holen wir uns jetzt ist der Scheißer bin sauber so gegessen ich habe das erste was ich gemacht habe habe ich reinkommen bin da Du darfst eben nicht noch weiter umhören, dann bist du weg. Das ist gut. Du bist so abgestimmt, aber ich kann die Kamera nicht genauer hinstimmen. Sonst, wie gesagt, das mehr geht nicht. Du bist da, weil das geht nicht. Bis da, bis da? Genau, noch weiter oben. Genau da, ja. Ich mach nichts. Du bist da geschnitten, da bei der Stirn. Ja, genau. Ach, geht los jetzt einfach. Ist ja nicht das letzte Mal, dass wir live gehen wollen. Das passt, dann passt. Das lesen schauen wir mal. Welcome zu einer neuen Legendary O.D. Crow Bros Show. Und das ist wirklich heute ein ganz spezielles. Hallo Dennis. Denn jetzt. Weil wir heute etwas ganz spezielles machen. Ihr kennt vielleicht, wir schauen uns zwar nicht viele Leute zu, aber ihr kennt vielleicht die Little Moon und die Little Lee. Ihr kennt die Alltime Favorites. Die Alltime Favorites. Aber heute machen wir nur Lieder, die wir noch nie gemacht haben. Na, was sagt sie auch dazu? Auf You, Matthew? Jedenfalls, ja. Ich weiß jetzt alles noch da. Ich muss immer Punkt werden, wenn man sich duschen geht. Na ja, man weiß ja. Äh, du tust noch ein Bier da auch schon schnell, oder? Ja, ja. Für die Diktoks. Ja, das ist gut. Weil, da ist weg. Ja. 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 Danke für die Arbeit. Nein. Ich nicht. Ach Scheiße. Mach eh nichts, der bleibt sich eh. Ja, das war ein plötzlich. Der wird aufgewandt, oder? In der Pizza oben ist das aber. Das haben wir. Dann Little di Fußball haben wir auch gekriegt. Little di Fußball. Du musst dann... Kannst du sobald da ausstecken. Einen Akku. Das Handy. Da tust du ja auch noch. Sonst gibt's nur noch Akkuflöten. Dummer, mit manchen machen's Parteien. Danke für den Fußball. Danke für die Königsente. Also sowas habe ich ja noch nie gehört. Wow. Sehr, sehr nice. Ach, die Bibel, die Königsente. Ja, das ist ja zu problematisch. Ich hab nichts zum anstecken da. Das ist... Da hängt das gerade. Was ich mir gehört. Ah, ok. Da müssen wir halt... Du musst halt schauen. Das, was wir da... Das kannst du ja länger laufen lassen, oder? Wenn das... Das ist ja wurscht. Wenn das Handy gleich ist... Und sonst, wenn du da... Dann gehen wir halt weg von live. Dann können wir es noch anstecken. Ja. Das ist eine gute Idee. Weil, ob wir jetzt da live sind, wir können ja da simpel fahren. Genau. Das ist eine Idee. Das ist eine super Idee. Ja. Jesus. Jesus. Jesus Christ. Die Königsente. Ja. So kann es aber auch. Wenn es ein bisschen scheiger ist. Der Bastard ist. Und noch ein bisschen was anderes. Das ist ja mal ein bisschen was anderes. Das ist ja alles. Gut. Ich hab mir Angst, dass das dann mal wieder kurz steht. So. Einmal bin nächstes mal raus. So. Gut. Sind wir schon starten, oder brauchst du noch ein bisschen? Ein bisschen? Passt. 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 Wenn man dem Ehepost keiner zuschaut. Kennt ihr dann vielleicht nachher dann. Ja. Kannst du das mal? Bringt dich auf der Stein gesammt. Ja. Ich will nicht mehr warten, was man jetzt da ist. Ja. Aber weißt du ja. Ich kann nicht mehr sagen, wenn man schon da ist. Ja. Sonst. Jetzt einmal duschen. Passt. Ja. Ja. Es ist auch nicht spät. Machen wir mal. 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 Machen wir mal kurz mal einen Test. Machen wir gleich mal das erste Öfferswahn. Machen wir mal. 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 Ah, vielleicht ist es das? Das kann sein. Lautsprecher ist logisch, sonst ist das Kopfhörer vermuten. Der Kopfhörer ist auch unser Sound. Ah, vermutlich. Ah, viel besser. Gut zu wissen. Der String Tango. Dann machen wir gerne als erstes. Freunde danach, wie gesagt, herzlich willkommen zu der legendary O.D.Croboros Saturday Night Show im Rahmen einer Special Position. Und wir steben einmal in unserem Repertoire und machen heute mal ein String Tango. Ein String Tango machen wir jetzt einmal, meine lieben Freunde. Der Nacht. Meine lieben Mitkriegen und Gehen. Und wir sind ein neues Zimmer, oder? Pokémon als Zimmer, ja. Noch kurz ein Control. Sehr gut. Ein bisschen Lutschi, Lutschi, wunderbar. Ein bisschen Lecki, Lecki am Schama. Jetzt bin ich Wuschik, weil du bist Wuschik. Ich will dich so gern an deinem Muschi Bär. Jetzt hört's zur Schleck. Geil. Der String Tango hält mich nicht fern. Von deinem Bruder Maus, kommst ich so gern. Der String Tango ist schon kaum so fest. Und mir meine Saat total benäst. Ein bisschen Ficki, Ficki zwischendurch. Oh geil. Ein bisschen Spritzi, Spritzi in dein Fuhr. Du bist so Wuschik. Und ich bin billig. Aber leider stinkt dein Pfotz nicht schlöp. Mach's noch einmal die Uhr zu, meine Türen. Pass auf. Ach puh. Der String Tango, der fährt das Bier. Wenn dich einfach zerrihr, geh in die Knie. Oh fuck ja. Der String Tango riecht gar nicht gut. Er riecht nach ordentlichem Schwärmach und ranzigem Blut. Ah ah. Das war das String Tango. Peter Alexander Kauer. Kann man machen, muss machen wir nicht. Nein. Prost. Ganz, ganz lieb's. Ihr. Das machen wir noch. Das String Tango. Ich glaube es erklärt sich allein warum String Tango. Weil String Tango und wir haben gedacht, naja, das ist ein Tango. Machen wir einen String Tango. Genau. Ah. Kommt so auf, wie ist die Mathematik dahinter? Per Auftrag war das ja gar nicht mehr so schlecht, oder? Ja, ich bin viel dabei. Jetzt komm ich langsam mit Mut. Da soll ich noch weiter. Da, da. Irgendwas. Den machen wir jetzt da. Den machen wir nicht. Den machen wir nicht. Den machen wir nicht. Den machen wir nicht. Der ist nicht gut deswegen. Der ist gar nicht gut. Der ist wirklich nicht gut. Der ist wirklich nicht gut. Ich glaube ich glaube Insterleut. Kann man es auch machen. Aber bleiben wir froh. Ist egal. Es geht um Base. Wie viel blöde Ruhe? Was ist das? Ja komm, du blöde Ruhe. Komm bloß nach mir gerade. Bist du da raus? Sehr gut. Jetzt machst du schnell, Daniela. Eine Katzenwäsche für die Muschi. Wie die alte Fuhr. Wie die alte Fuhr. Der geht's jetzt gut. Und wenn sie nicht stinkt. Fahr da eine gut. Wir machen jetzt. Wir machen jetzt da. Du blöde Ruhe. Jetzt bloß mal heute an. Die vor die Noten ficken. Ich geh wieder an. Dei Muschi ist eng. Der will das ist besser. Also komm, du blöde Ruhe. Und bloß mal heute an. Und jetzt, du blöde Ruhe. Zieg dich endlich aus. Ich will zu deiner Muschi. Meines wird ein Schmaus. Warum ich bin fertig. Dann krieg ich Applaus. Also komm, du blöde Huhr, zieh ich dich endlich aus. Get your mama! Ja, schau, du blöde Huhr, mein Schwanz ist sehr groß. Jetzt komm und guck dich auf, hau meinen Schoß. Weil wenn du auf mir siehst, dann geht's erst richtig groß. Und jetzt bist du nicht weh, mein Schwanz ist riesengroß. Also komm, du blöde Huhr, bloß mal jetzt an. Also komm, du blöde Huhr, bloß mal jetzt an. Ja, nice, nice, nice. Hallo, Nathalie. Nathalie Portman, nein, Natascha. Natascha aus, ich sieh's nicht. Natascha aus Unbekannt. Aus Unbekannt. Natascha, jetzt hast du uns gehört, du hast uns laut. Falls du verstört bist und du es geil gewinnst, abonnier uns auf TikTok. Unter GroBros. Oder komm, auf einen Fernsteigen. Das kann man natürlich auch machen. Dann machen wir einen Fernsteigen. Stell dir das mal vor. Stell dir mal einen Fernsteigen vor. Dann haben wir auch mal geschauen. Ja, das ist schon wieder weg, Natascha. Man muss sehen und dann hat sie gemeint, nein, die alten da unten kommen. Nein, sie sind so alt. Ich mache ein junges Blut, ich brauche einen Frischen. Da mache ich nichts, versteht man. Versteht man halt. Ja, woher kommst du? Das ist einmal die Frage. Woher kommst du? Ach, Graz, das ist nicht so weit weg. Wir waren heute erst in Graz. Wir waren heute erst in Graz. Genauer gesagt, in Seiersberg waren wir. In Seiersberg waren wir, ja. Das ist ein bisschen außerhalb von Graz, aber es sei uns verziehen. Wir kommen aus dem Bezirk Burgmütz-Zuschlag. Mhm. Also. Der Heimat der legendären Vogelsteigen. Hast du sicher schon erklärt. Oder? Die Vogelsteine ist berühmt, berüchtigt überall. Mmh. Jodulejo. Was ist das denn? Fick, ich habe mir schaubt das. Das können wir euch machen. Nein, nein, brauchen wir nicht. Denn wir müssen uns an unserem Ding vollbleiben. Machen wir das einmal. Das ist das. Das haben wir noch nie gemacht. Wie heißt denn das? Nein, das ist jetzt ein Schenzlied. Machen wir jetzt mal ein Schenzlied. Wir können nicht singen, deswegen ist es doch nicht so schön. Nein, das ist eine schöne Thematik. Wie? Genau. Das ist ein Grow Bros Original, oder? Ja. Das ist ein Grow Bros Original. Also ein selbstgeschriebenes Lied. Vorher. Oh, jetzt machen wir. Und nicht bei Wärs einmal. Oder mit einer schönen Message, denkt er. Genau. Aber was ist da jetzt das Instrumentarium? Das kannst du kurz schauen. Jetzt einmal ein schönes Lied. Nein, gut. Jetzt einmal ein schönes Lied. Gut. Danke für den See, mein Stern. Daniela, unser größter Fan. So recht. Und Tag 1 an True Story. Das ist ein größter Fan, Mama. Wir können uns jetzt schon lauen, am Morgen bringen wir uns nicht mehr. Und jetzt, jetzt biegt man immer Zaun. Über unsere Marken können wir drüber steh'n. Du bist mein bester Freund. Ich hof's auch nie bereit. Wir gehen durch dich und du. Am liebsten, dann mal tschü. Na, Mama. Ist's lieb. Ist's gut. Alle haben's lieb. Über die beste Freundschaft. Na, wo? Allt's tun. Da mal, ich glaube. Na, na, na. na na na. A wenn man manchmal streitn san und stundenlang diskut troisième ohne dich doch hätt ich keinen plan ja do millor jeito Ich will dir, du bist der Bruder für mich. Ohne dich geh ich nie ganz tief. Deswegen wünsch ich da auch einmal so, dass du ganz, was besonders für mich bist. Für dich da rat ich mich sogar schon, dass das fast your days ist gewesen. Du bist mein bester Freund, ich hab's auch nie bereit. Wir gehen durch dick und dünn, am liebsten dann mal schön. Du bist mein allerbester Freund, ich hab's auch nie bereit. Und was ich da noch sagen muss, wird mein Freund bis zum Schluss. Ja, bisschen schief, aber die meisten stehen, da ist er sehr schön, sehr schön. Den neuen Todl werde ich nicht mehr los. Genau, um das geht's. Und er wird mich auch nicht mehr los. Ich bin wie so ein Oktopus, der, der Panabelle ins Gesicht geklaut wird. Und mit seinen Fangen, den kriegst du nicht mehr los. Nein. Das ist wie so ein Arsch. Weißt du wie Herb, das ist Horst Amits? Er ist wie Herb ist für mich und ich bin wie Herb ist für mich. Geht eigentlich nicht anders. Die Grow Bros. Die Grow Bros. Einmal Grow Bro. Immer ein Grow Bro. Ob wir ihn wollen oder nicht. Ob wir ihn wollen oder nicht. Weil er voll haben wir. Den haben wir aber gleich wirklich. So. Schön. Ihr könnt gerne noch einmal starten. Ich bin nicht so witzig. Unser größter Ben ist dabei. Haben Sie keinen Applaus-Dip heute für uns? Nein, das müssen wir schon machen, dass wir ein bisschen Applaus trinken haben. 1.000, 2.000, 3.000, das waren schon ein Eis. Also wenn es euch gefällt oder auch nicht gefällt, dann gibts ein Herzl. Dann gibts ein Herzl. Dann brauchen wir 2.000, 3.000 Herzl. Genau. Das waren schon. Ich meine, es ist schön, dass die es von Applaus zu Herzl gemacht haben. So viel Liebe. Ja, ja. Auf einmal, ja. Auf einmal, wenn nicht alle anderen immer wurscht. Blabos. Ich sage es nicht ein Arsch-Depf für alle. Also. Lieber hin, lieber her. Machen wir es. Super. Machen wir es. Machen wir wieder Chanceliert, weil heute sind wir so drauf. Weil eben Liebe hin, lieber her. Die Herzl, was jetzt kommen. Die 3.000 Minimum. So wie geschrieben. Kannst du es lesen? Ja. Ich weiß nicht einmal wie ich es entziffern kann. Ja. Aber ich glaube schon. Ist das nicht eine Eininterpretation? Eine Einkomposition. Nächstes Ritchie hat Pro-Roll noch ein bisschen Komponion. Perfekt. Ich habe dich nicht mit ihm gesehen. Ich bin schon wieder in den Kopf. Den lassen. Ich finde es schon wieder in den Kopf. Ich bin schon wieder in den Kopf. Wie ein bisschen schwierig aus meinen Derpfeuil. Es singen wir mal. Ich hoffe, dich sehen. Da auch nicht so mit schön. Deine Augen so blau. Uäh. Dass ich nur mehr so schade bin Ich weiß nicht, wie du heißt Und was du so machst Du machst mich verlegen Ich will mit dir reden Dann geh ich zu dir hin Und frag, wie's da geht Ich bin ein bisschen schüchtern Aber mein Herz bebt Sie lächelt mich nur an Ich bin aufgeregt Der ist von uns ins Madel Hat mein Kopf verdreht Liebe hin, liebe her Es ist ja nicht so schwer Und Massimo Ist das kein Frucht Liebe hin, liebe her Was wohl mal mehr Jetzt hab ich dich Und du hast mich Jetzt kommt der Rack-A-Low-Rum-Rum-Rum Jetzt seh' ma' uns wieder Ich hab's noch gar nicht glaubt Nichts wär mir lieber Es ist ein Traum Komm, Mama Du schau'n uns in die Augen Der ich keiner net liern Ich werd die Sinne dir rauben Dann wirst du die wegspir'n Dann türen wir hier hin Und frag, wie's dir geht Und ein bisschen schüchtern Du sagst ja gerne Und lachst verlängt Ich dank, wie's ich dich Mei, ist das schön Jetzt komm Liebe hin, liebe her Es ist ja nicht so schwer Ich schätze Jetzt hab ich dich Und du hast mich Ja Schönes Lied, oder? War nicht schlecht wieder Das war echt das Schlimm Ich glaube, wir haben schon fast 3000 Das ist nicht schlecht Jesus, help me Jesus, help me Ja, ich helf dir, was willst du? Wenn man Jesus paris bestellt Hat er eine lebendige Sorge Ja Und nicht Nicht ihr noch mit mir aufs Kreuz Sondern ich noch gleich aufs Kreuz So ist es Jesus So Übrigens, alle Lieder Gibt's bei der Playliste The Lost Tracks, die wir bis jetzt gebraten haben So kann ich mich erinnern können Oder sonst sucht ihr es einfach Wir machen jetzt eine Lieder Das haben wir vor kurzem erst gemacht Oh, ist es das? Und zwar Von Nick B Weil ich nicht hucken gehen will Und das haben wir zwar schon auf YouTube Die Life ist so natürlich nicht Das machen wir jetzt darauf Aber Noch nicht Auf Tick on my talk Wer teilt denn die Farben aus? Also wer teilt die Farben aus? Ich muss sagen Wer teilt die Farben aus? Wer teilt die Farben aus? Vom alten Nick B Von dem alten Huren und so Ah, das dürfen wir nicht auf TikTok stellen Vom Nick B Wer teilt die Farben aus? Und wir haben umgedext einmal gedacht Na ja Weil ich nicht hucken gehen will Genau Wer kennt das nicht? Deswegen immer nachfragen wie alt er ist Wichtig Wichtig Wieder mal hat sich dein Auge mein Schlag ergeben Ich weiß, du kannst dich jetzt nicht mehr bewegen Warum hast du mir so blöd gefragt? Jetzt haben wir was Du rüttelst gern am Watschenband Rätst du so weiter, dann rei ich dir echt an Ich teilt die Watschen aus, wenn's so blöd daher ist Ich tätscht die Grün und Blau, dann bist du endlich still Ich weiß, es tut so weh, aber heute Morgen dein Wappen Ich zeige es heute rum, weil ich nicht hucken gebe Jetzt hast du gemerkt, wo's rauskommt, wenn du nicht ruhig bist So viel Scheiße labert dich keiner daher Nein, gibts nicht Das passiert heut, wenn du an jedem bist Ah ja Drum halt dein Maul, es ist ja nicht so schwer Ich sag's noch einmal, ruhig mal jetzt nur zu Von deiner Schwöllerei hab ich jetzt wirklich genug Ich teile die Watschen aus, wenn's so blöd daher ist Ich tätscht die Grün und Blau, dann bist du endlich still Ich weiß, es tut so weh, aber heute Morgen dein Wappen Sei es ruhig, weil ich nicht hucken gebe Wie geht's denn, Mama, wie geht's denn, wie geht's denn, wie geht's denn Hallo, wie geht's denn Hallo, wie geht's denn, Mama Danke für die Abo, Maikato Hallo, Maikato Ich teile die Watschen aus, wenn's so blöd daher ist Ich tätscht die Grün und Blau, dann bist du endlich still Ich weiß, es tut so weh, aber heute mal dein Pappen sei es ruhig, weil ich nicht unten gebe. Nick B., wer teilt die Farben aus? Und wer die Waschen austeilt, wisst ihr jetzt. Weil wir so breit sind wie der Türsteher. Weil wir so breit sind. Das kann man voll verstehen. Weil wir so breit sind wie der Türsteher. Genau. Valentin, was gehst du heute an Mama? Ja Wein, Mahlzeit, Prost. Das ist eins, gell? Du hast ein bisschen besser gemacht. Genau, ich bin. Aber es ist ja schon 10 nach 7. Ah, so, bis zur Gasseher. Werde ich denn ausgeführt? Das dauert ein bisschen. Fix und fertig ist, sie von der Gasse geht. Also du bei den Hund, ok. Hab ich falsch verstanden. Ich meine Hund, also mehrere Hunde, ok. Aber das ist auch gut. Das ist besser, wenn man mit der Hundkasse geht. Die Frau darf auch aufs Floor. Der darf aus der Küche aussehen, wenn sie aufs Floor muss. Ah, ok. Dann darf sie aussehen, aber sonst nicht. Und ich schlafe sie natürlich. Wir gehen heute Rock'n' Mother Hop'n' Roll Baby. Heute gehen wir es aber richtig an. Oh, ich bin ein Hass, Mann. Ich bin die Warnung noch an. Ich bin die Warnung noch an. Ich bin die Warnung noch an. Ich hab mir schon gedacht, der Rollwein, aber nein. Wir sind in der MC, in der Midlife Crisis. In der MC, in der K, in der QC, ich sag mal. In der Quadlife Crisis. Aber jetzt haben wir da auch wieder nicht. Okay. Mit 50 ist man in der Midlife Crisis circa. Ja, würde ich auch gerne. Was halt dich davon ab? Was halt dich davon ab? Das weißt du. Ach so, ja, ok. Ok. Ich kenn die alle nicht. Ja, ich versuch gerade irgendwie. Nein, das machen wir nicht. Das ist neige Andreas Gavadilla. Das ist gut. Ja, gut. Ich mach jetzt kurz den Andreas Gavadilla. Das hast du super cool getestet. Danke. Es gibt dann noch einen, mit der Herr Watzinger kurz mal. Ja, nein, es ist klar. Du, ich kenn das auch. Ich war heute in Salzburg. Und da hab ich mir auch nichts gekauft, bis er was, bis er vermittelt ist. Und draußen, du meinst. Kebab. Jesus, halt mich. Okay. Und was hast du? Neue Unterhosen. Und... Inri... Inri und der Plank. Inri und der Plank. Und schau, wie das zieht. Einmal da. Prost. Cheers. Und ob ich mir auch nichts gekauft habe. Wenn man kein Geld hat, kann man sich nichts kaufen. Und ich muss ein bisschen sparen. Es gibt dann noch ein neues Lied. Die alte von gestern. Das passt eigentlich ziemlich gut, obwohl es vielleicht ein bisschen anders in der Situation ist. Aber... Wenn du dann kurz mal Backstage spielst, dann kannst du es einmal aufrufen. Du hast vier, es wäre vom kühlen Hatschen. Das... Auf jeden Fall, wir machen jetzt... Weil es einfach probieren wollen. Ich finde die ganze Thematik bezüglich... Jeder fickt an jedem. Finde ich zwar gut, aber irgendwie kann man es übertreiben. Vor allem. Ob eine Frau mit einem Mau oder eine Mau mit einem Mau. Oder zwei Frauen, das Thema kotzt mich schon an. Wenn das jetzt zum Trink und geht dann alle fremd. Weil es probieren wollen. Weil es gerade drin ist. Weil es auch gut probieren wollen. Aha. Ist das? Oh, yeah. Oh, Mama. Rock my noodle. My noodle. Tatten. Oh, Mama. Das war's. Ob eine Frau mit einem Mau oder eine Mau mit einem Mau. Oder zwei Frauen, das Thema kotzt mich schon an. Wir drängen sie zum Trend und gehen dann alle fremd. Weil es probieren wollen. Weil es gerade drin ist. Weil es auch gut probieren wollen. One more time. Ob eine Frau mit einem Mau oder eine Mau mit einem Mau. Oder zwei Frauen, das Thema kotzt mich schon an. Wir drängen sie zum Trend und gehen dann alle fremd. Weil es probieren wollen. Weil es doch Trend ist. Weil es alle probieren wollen. Aha. Aha. Oh, yeah. Oh, fucking yeah. Ja. Ja, yeah. Geil aber fein. Ja, ja. Ja, ja. Ich bin rein. Ich bin rein. Nein, für was haben wir denn zig einmal den Tag? Den musst du sagen. Musst du mal schauen. Das ist, wo du mit der Pedale abhugst. Ja. Das war das. Ja, okay, warte mal. Danke, danke für den kleinen Applaus. Also das ist wo sie will. Okay, passt. Das ist wo sie will. Gibt es jetzt eine Live-Performance von Geri Lee fucking D. Lewis. Ich meine, nein, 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 nein. Gut gemacht. Das ist auch nicht so gut, richtig. Ich bin immer gut, gell. Ja, ja, egal wie dran. So. Wollen wir uns kurz konzentrieren? Ja, das geht ruhig, Mann. Ja. Ich fick dir, Mama, du fickst mich. Und darum geht's richtig rund. Und wenn du draußen stehst, weil du jetzt schon Sand fließt, dann nimmst du meinen Schwanz vorher richtig im Mund. Und dort bitte pass auf, dass ich nicht gleich komme. Weil das fährt für dich wirklich dumm. Ich will in deinem Musch und dann bums in dich stumm. Oh, Mama, das ist, was ich will. Ja, Baby. Ja, Mama, was sagst du? Was sagst du, Baby? Mein Schwanz. Mein Schwanz ist dann zu groß. Ist das alles? Ich weiß es nicht. Ja, Moment. Was meinst du? Was meinst du? Ja, sie kennt mich nicht einmal. Was meinst du dann? Das ist ein Magentner. Ja, okay. Ja, warte noch. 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 Ich will in deinem Musch und dann bums in dich stumm. Oh, Mama, das ist, was ich will. Oh, Baby. Warte. Warte, warte. Was? Ja. Sie tut es wild. Ja, sie tut immer so wild. Ja, was können wir da machen? Na ja. Sie weiß ja, dass sie schon lange nicht mehr bums drauf hat. Ja. Aber das hilft ja nichts. Ja. Es ist halt richtig geil, oder? Ja. Einfach richtig geil. Ja. Oh, Baby, ich finde ich dir. Oh, Mama, du willst mich. Hm. Und dann geht es richtig rum. Und wenn du bumped up fest ist, weißt du ein bisschen wie ein Lassens fließt. Dann ist das Neustadt vorher richtig im Mund. Aber bitte lass auf, dass sie mehr gleich bekommen. Weil das war er wieder die Wirklichung. Ich will in dein Musch und punt zu dich stumm. Oh, Mama, das ist, was ich will. Warte! Na ja. Du sagst mir alles mal einfach nur drücken. Höftiges, gell? Ja. Auch wenn du krass. Es ist mit Schmerzen dauer. Kommst das alle gut hin, deswegen alle? Ja, das wird ein bisschen zwuggehalten, ja. Ja, das wird ein bisschen zwuggehalten. Aha. Ah, 1-2-3, 1-2, fertig. Oh Baby, ich flieg dich, oh Mama, du fliegst mich, und dann geht's richtig rund. Und wenn du doch bestehst, weilst du mich eh schon so angefließt, dann ist der Fallschwanz hoher ein richtiger Mut, oder Klickle. Pass auf, dass ich nicht gleich komm, weil ich weiß, wäre dir die wirklich dumm. Die will in deinem Arsch, dann kommt's in die Sturm. Oh Mama, das ist was ich will. Yeah. Yeah. Yeah! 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 Jetzt hat's ja keiner gemacht jetzt. Rainy night in Georgia. Aber hard time in Florida. Hard time in Florida. Und hard time in Arizona, Mama. Und in Washington D.C. bei mir. Oh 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 oh. Und in Phoenix. Oh Phoenix. Der Phoenix ist sehr heiß. Da ist alles übertroffen. Außer wenn ich nicht froh, wo wir abwenden, dann ist Chaos übertroffen. Ja, das sind Wäldungen. Das ist, wenn du alt sind. Nein, weil das Bier, du da verbrennst, du schwitzt. Okay. Ich nehm als Unterschiedsfrau lebt, oder? Ich nehm als Unterschiedsfrau lebt, oder? Ich nehm als Unterschiedsfrau lebt. Und jetzt geht's so richtig, Frau Hund. Und wenn du das bestehst, weil's mich eh schon so anbläst, dann ist das mein Grund so richtig in den Mund. .... ... ... Machen wir irgendwas Rock'n'Rolliges. Das was Rock'n'Rolli vit? So was April... ... Eigentlich will ich nicht da sein, sondern die Texte. Was, was wir jetzt machen, das haben wir auch noch nicht gemacht. Wir zwei alten Todl, gehen heute in die Steine. Und das machen wir jetzt. Das haben wir noch nie gebracht. Paranoid. Jetzt auch alten Todl. Ach, das machen wir jetzt. Das machen wir. Baranoid von dem motherfucking Wesen. Black Sabbath. Black on my fucking Sabbath. Baranoid. Weil die alten schon Paranoid sind, die mal mehr Bier trinken. Äh, Tübier trinken. Genau. Obst du die Schwester nachher um drei, vierter aus? Nein, sie kommt zurück. Du brauchst nicht alleine. Der kommt vom 8. Ah, ja, passt doch nicht. Sie schreibt es mir dann. Das sehe ich dir nicht darum. So. Dass ich losfalle. Nein, wo kommt sie da? Ich hab gesagt, dass sie im 8. bitte da sein. Ich brauch's alleine. Das ist ja voll nice. Also ich könnte mich nicht hin, dass wir das mal gemacht haben. Wisset ihr jetzt da nicht? Also wenn ich so hacke. Das stimmt heute. Das ist ja eigentlich bullshit Thema. Das ist abends. Bei heut, lasst mir nichts anbrennen. Weil wenn wir heute Spei im Taschbein hab ich. Und ich glaub, ich bring jetzt ein bisschen schneller. Ich muss auch nicht beklangt sein. Äh, Steintein. Und dann, ab einem zweiten, spielt der Sauerst eine Rolle. Spielt die Sauerst die Hauptrolle. Wir zwei euren Tau-Train-Gängern halten euch wieder richtig aus. Und weil wir uns net heut fühlen, Und lass mal jetzt die Sau heraus. Einige ins Taxi g'säß. Und dann sind wir auch gleich da. Auf wie auf die Tanzflächen. Und dann gehen wir auf Pulgaso. Huuu. Herr mit Vodka. Ich muss wieder Spei. Ja, ja. Oh, yeah. Ja, ja. Ja, stimmt. Wenn ihr Spei im Taschbein zieht. Nein, jemand. Ja. Dann während du guckst, weiß sie. Das war ein kurzer Trip. Ich glaub, wir müssen wieder gehen. Aber eins ist sicher gewesen, dass wir uns nächstes Mal wiedersehen. Nein, nein. Das müssen wir ausnutzen. Wenn die Steigen wieder auf dem Auto. Müssen wir dabei sein. Nein. Nein, nein. Nein, nein. Wenn nichts inzwischen kommt, gell? Weil im Herbst kann schon alles vorbei sein. Da bin ich zum Beispiel beim Pelt bei mir am Schau, wie das ausschaut. Die Windlfeiter. Die Windlfeiter. Was soll ich sagen? Ich war noch nicht. Ja. Ich war letztens. Er war auch noch nicht am Kro. Also am Kro nicht. Aber es läuft warm. Genau. Es läuft. Steigen. Ja, ist schon klar. Wir verstehen das schon. Wir verstehen das schon. Wir hoffen ja neben am Kro. Und auch nicht im hellen Sommer pro. Wir sind jetzt noch da. Da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da. Weiß das nicht viel hierher. Keine Ahnung. Wo hast du denn mit mir? Wäre im Finger ab? Wir fangen von dir an. Was? Du legst du und pumst die weg von dem anderen, darf ich es nicht machen? Das kommt zuerst an. Und dann. Guck. Du ... Du legst du Brost. Da werde ich wie? Ah. Du fängst hart für mich. Das ist genau wie die Rock'n'Rolli. Das ist ja Rock'n'Rolli, oder? Ja, aber es geht in die Richtung. Es geht auf jeden Fall ein bisschen hurtiger unterwegs. Ein bisschen hurtiger unterwegs. Da geht man nach oben. Ach so, jetzt müssen wir noch mal anziehen. Ja, ich will da. Okay, noch nicht ganz, oder? Hola Drio! Hola Drio! Die alten Deppen, die sind da. In der Stein, da sind wir froh. Hola Drio! Hola Drio! Heute gehen wir wieder fort in die Vogelstein. Zaufen wir trü, dann müssen wir schwein. Ja, heute gehen wir wieder in die Vogelstein. Zaufen wir uns trü, dann gehen wir schwein. Das ist auf dem Video und das ist gut. Das können wir ansetzen. Oh Baby! Jetzt kommen wir leer. Das gibt's vielleicht schon. Aber jetzt singen wir es noch mal. Bei der Fotografie. Das sind wir weiter mit dem Video. Oh Baby! Da hab ich dich gebumst. Ich war so froh, dass du zu mir kommst. Aber dann noch bist du bereit. Es war einfach zu wild. So was hat's noch nie in meinem Leben gespült. Oh! Oh Baby! Du fickst hart für mich. Du schloss, du schloss, du werd ich. Du renntest sofort, was bin ich für dich? Du fickst einfach hart für mich. Du fickst hart für mich. Ich mein, du bist ja geil. Du sollst schon richtig nix dagegen. Aber wenn ich die Nocker zieh, ich glaub werd ich verlängd. Ach, kleinige Scheiße. Deine Brüste sind groß. Uh! Dein Musch so weit weicht. Oh, das ist richtig schön. Hier ist es voll. Da ist ein Gebumsel, das hat mal gereicht. Oh Baby! Du fickst hart für mich. Du stellst du bloß, da werd ich. Du reichst es so hart, was bin ich für dich? Du fickst einfach hart für mich. Du fickst hart für mich. Hallo Maxi! Und ihr Spinnstumatum. Ich bitte sei mein Bess. Deine Fickerei. Kehrt auf ein Pornomess. Ja, isser. Mein Schwanz ist fiek. Ja, geht nix mehr. Das ist egal. Ficken ist mit dir. Übelst brutal. Mein Baby! Du fickst hart für mich. Du stellst du bloß, da werd ich. Du reichst so hart, was bin ich für dich? Du fickst hart für mich. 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 Du stellst du bloß, da werd ich. Du reichst so hart, was bin ich für dich? Du fixst ab und zart für mi Du fixst zart für mi Oh Mama! Du fixst zart für mi Du stellst nur bloß, da werd ich Du reitest so hart, was bin ich für di? Du fixst ab und zart für mi Mama Du fixst zart für mi Oh Mama, was führst du mit mir auf? Ich hab nicht mal ein gescheites Rennen mit dir Ja! Das war das Ende und die sind kommen Prost! Ja, jetzt sind alle gekommen Kannst ja auch kommen? Außer feucht, Bett nass Passt Das war eine rhetorische Frau, wir wissen's Oje! Du fixst zart für mi Moment, jetzt ist die Hauptkamera Du stellst nur bloß, da werd ich Sonst die Hauptkamera bloß Feucht zart für mi Gott sei Dank! Wolfen, du bist noch, wenn es ausfaut wird Wie schaut die Stellung aus vor der Kamera? Das ist perfekto fast Perfetto solo conciotto Masse mei ja das sei aber immer Feucht zame alle immer Alles zame reicht Wie ein feuchter Traum Wie ein feuchter Traum Wenn ich dich sehn Dann werd ich spitz Mai ist es schön Ein feuchter Traum Den riech ich schon weit Ja, du bist voll Und ich bin weit Ja, das war ein Zwischenstandard improvisiert Nein, es geht um nix Es geht um nix Es wird ein bisschen knackig Aber, naja Ich hoffe, ich hab ca. gleich köln in ihm Ja, komm Prost davon Scheiß drauf Ich bin es schlecht in so einen Scheiß Ah, nice Boah Der ist ein bisschen zu warm Der ist echt noch ein bisschen zu warm Ich glaub, das entlassen wir lieber Und da steigen wir wirklich Dann tun wir mal in den Tiefkühl rein Nein, ich hab keinen Platz in diesem Das ist das Problem Die Kamera wollte nicht mehr stehen Die Kamera wollte nicht mehr stehen Eine Spur, aber es ist eigentlich in Ordnung Eine Spur, aber es ist eigentlich in Ordnung Zart für mich Jetzt stehst du bloß, wo wäre ich Ja Da sind wir dabei Das ist ne Orgie Wie war Nudofest Und Wurschis Und Schwänze Und alles noch gerade Leid Das macht mich glücklich Damit hab ich echter Freid Yeah Ja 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 Du Ich bin Wie du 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 Und Du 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 Ich finde nur ein Sohn. Ich mag jetzt eine Solo-Performance. So schön, dass du mich verstehst, dass ich was sagen muss. Das Lied heißt Die Eure von Gestern. Ich finde der Text ziemlich gelungen. Das ist das letzte Lied, das bei der Spring-Pussy-Session ist. Was ist mit der Wurzkamera los? Sie dürfen halt immer umfahren. So, so eh schon. Schräger als schräg. So. Das war ein einzeln zu viel. Nur das sind Unflug. Das Problem ist, es reagiert auf Bewegungen. Ja, dann tue. Geh um mich. Geh um mich. Das wird jetzt ein einzeln zu viel geworden. So. Setz dich hin, dann bist du hin. Ich spür's ein bisschen. Ich spür's das auch. Es wird lustig. Hahaha. Huch mal den Text. Ich bin gespannt. Ich brauche jetzt kein... Feedback. Ich brauche eigentlich nicht. Wir müssen einfach nur hören, dass ich es hören kann. Dann kannst du sagen, dass es gut wird. Aber ich finde das Lied gut. Ich finde das Lied... Die Eure von Gestern. Die Eure von Gestern. Ist nichts ordinärs. Nicht so ordinär. Achso, okay. Ich finde das Lied. Die Eure von Gestern. Die Eure von Gestern. Die Eure von Gestern. Ich bin großartig. Und ich bin großartig. Ich bin großartig. Und ich bin großartig. Wie glaub das ich nicht richtig. So große Möcke. Mein Gott. Ich hab das sein auch eh. Und der Mörder arsch. So was siehs nicht alle drogen. Ich muss dich kennen lernen. Das ist ein Olle, was ich jetzt schon mag. Hahaha. Rock'n Roll Mama, komm'n. Shake it, baby. Rock'n'Roll, die Nudeln, Mama. Rock'n'Roll, die Nudeln, Mama. Rock'n'Roll, die Nudeln, come on, baby, Mama. Oh, Mama, Mama, Mama. Oh, Mama. Rock'n'Roll, rock'n'Roll, Mama. Come on. Oh, Mama. Und die Lachen war so schön und ich sie dann tot. Wenn die auf einen Aßlag trifft und die war jetzt echt schade. Ich bin mir ziemlich sicher, die passt gut zu mir. Ich hoffe, ich komme mit der Zeit, ich war jetzt voll dafür. Ah, ist das gut. Das lieb, gell? Das ist so geil. One more time, Mama. Ich spiel mir das nicht. Schau auf mein Handy. Nein, das ist gut. Oh, fuck, das ist das ganze Bier noch voll. Ich mache mir schon vier. Jürgen. Ich spiel mir das heute noch. Also, ich spiel mir das nicht, bis dir da. Ich darf dich gern wissen, wer der alte Pfog gestern war. Der gibt eine geile, mit den langen, blonden Haaren. Oder weißt du nicht, ich war heute schon dicht. So dass ich mich nicht mehr erinnern kann. Please help me, das war ja da Geschichte. Please help me, das war ja da Geschichte, Alter. Come on. Das kann auch mal passieren, oder? Das ist so eine Story, wo ich mir denke. Den kennt jeder. Den kennt ja jeder. Außer man vertreibt es nicht. Außer man ist eine Frau. Oder man traut sich was. Pass mal an. Genau so ist es. Aber leider ist es gut gesaufen. So ist es, genau. Das ist ja genau gepasst. Das Liedl, die Stand-up-Solos-Performance. Das ist, ich finde das Lied lieb. Das ist gut, das ist gut. Ich finde es echt lieb. Soll ich mich singen mit dem? Ja. Soll ich mich singen? Bis das noch einmal? Passt nicht. Wir können noch etwas, was du willst. Ja, ich mache noch ein Lied und da muss ich mein... Ich lasse mein Handy aufhören. Ein Liedl, die Lied machen wir noch. Ja, aber das war halt nur für die Liedbeformen. Das ist auch das Abschlussglied. Weißt du das? Das ist immer schon Abschlussglied. Deswegen machen wir jetzt ein Pums Mi A. Weil, all-time favorite. Pums Mi A. Das ist so schön. Das ist das schönste Lied, das wir haben. Und das können wir sogar gar nicht so schlecht singen. Prost, meine lieben Freunde der Sonne, der Nacht, der Huren, der Groros. Liebe Mitkren und Krähen. Jetzt gibt es unser all-time favorite, und zwar Pums Mi A. Original von dem Los Humphreys Senors. Käse Rau. Und der Wolfgang von Gradi, Alter. Sag. Sag mal nicht auch. Hallo, Vanessa. Ich sieg sie immer beim Furt geh. Ja, die darf man trotzdem noch. Die Huren spät. Aber mich lässt nicht zu wie die dumme kleine Furt. Was soll das eigentlich sein? Da krieg ich auch Wut. Und dann tauscht dann dabei. Pums Mi A. Pums Mi A. Pums Mi A. Pums Mi A. Aber ich bin immer so ein Ja. Ich tu ja nur mehr witz'n. Ach. Och, ich mag's schon gar nicht mehr. Oh, Mama. Pums Mi A. Pums Mi A. Pums Mi A. Pums Mi A. Oh, Worte. Alle, und dann lasst sie zu wie nur nicht mehr. Ich frag mich schon langsam. Ja, weil ich bin immer so ein Ja. Ich tu ja nur mehr witz'n. Mama. Ich mag's schon gar nicht mehr. Mama. Pums Mi A. Pums Mi A. Pums Mi A. Pums Mi A. Ich fick dich, das ist ein Witz. Ja. Pums Mi A. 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 Weil ich bin immer so ein Ja. Ich tu ja nur mehr witz'n. Ich mag's schon gar nicht mehr. Pums Mi A. Pums Mi A. Pums Mi A. Mama. Dein Mama. Pums Mi A. Pums Mi A. Pums Mi A. Pums Mi A. Aber ich bin immer so ein Ja. Schnau Mama, bitte. Ich tu ja nur mehr witz'n. Ich mag's schon gar nicht mehr. Pums Mi A. Pums Mi A. Pums Mi A. Pums Mi A. Ich kann halt nicht hören, das ist was. Pums Mi A. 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 Weil ich bin immer so ein Ja. Er steht. Er steht ja raus. Pums Mi A. Beim Dosen Schlitz. Pums Mi A. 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 Ja ja. Aber ein gutes, ein rockiges, ein schnelles, ein Verwichtes. Ja, ich suche es. Schnelles Fitten und Glecken. Fitten und Glecken. Das ist gut. Doch, das ist ja du auch sagen. Das ist schnell und das ist wenig. Ach scheiße. Es ist 39. Schicht in etwas wie am Hortenhof. Oh, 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 oh. Ach so, aber, aber, aber. Komm, nein, was muss ich noch tun? Ist das alles nicht gegangen? Welches meinst du? Du redest irgendwas mit rein. Ach so, ich will mit dir rein. Ich will mit dir rein, das machen wir. Genau, das ist gut. Das mit rein. Ich will mit dir rein, das ist gut. Das ist sauge, das ist nicht der Wehrs. Was? Wann sind sie auch dabei? Wie finde ich dir? Nein, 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 nein. Ähm. Probinale Stage oder? Nein, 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 nein. Dann ist der Nächsten. Nein, das ist bei mir dabei. Das ist bei meinen eigenen Horten oder? Wenn du mal zu. Wenn du so blöd bist, dann bist halt ein Hurt. Heide es kann jetzt, Jesus ... Jesus, helft mir. Jesus motherfucking Christ. Ja, hey, ich helft dir. Ich helft immer, das weißt du. Jesus helft. Hinder dich. Wozu? Ich will. Ich will. Mit dir rein. Ich hoffe, es eskaliert, dass du bei uns an der Beiche ab. Oder? Wir werden uns konzentrieren. Ja. Wenn ich da was sagen will, dann machst du nicht mehr zu. Wenn ich mit dir reden will, dann hast du von mir schon Blu. Hast du es jetzt so Deppert, um was es Chaos ja will nicht sein? Schau zu. Ich will mit dir reden. Hast du leichter nah und dann, du sagst einfach nix drauf Bin ich nicht mehr gut, nur weil ich immer sauf Wer bin ich schon freiwillig, der muss ja drehend sein Huch zu, ich will mit dir rein Ich bin nicht dein Spielzeug, was du auch nie wichsen kannst Sag einfach die Wahrheit, ich hab von dir kaum Ich reit und reit und reit und reit und tust du jetzt nur auf Stumm Ich hab dich schon längst durchschaut, ich bin ja auch nicht dumm Was ist jetzt dein Scheissproblem, komm mach deine Pappen auf Huch zu, ich will mit dir rein Du guckst immer so spät heim, glaubst echt, das freut nicht auf Wenn's nie mehr mal leiden, kommst da und hau in den Hut noch drauf Huch zu, ich will mit dir rein Ich bin nicht dein Spielzeug, was du auch nie wichsen kannst Sag einfach die Wahrheit, ich hab von dir kaum Nein, nein, ich reit und reit und reit und reit und tust du jetzt nur auf Stumm Ich hab dich schon längst durchschaut, ich bin ja auch nicht dumm Was ist jetzt dein Scheissproblem, komm mach deine Pappen auf Huch zu, ich will mit dir rein Huch zu, ich will mit dir rein Ah, Mama Mama Und jetzt beenden wir das und deswegen Einen schönen Abend noch und vielleicht sieht man es in der Stein Wir sind geil Wir sind geil Wir sind geil und ihr seid geil, wir sind alle geil Tschüss, bis in der Stein Das tue ich gleich einmal so Ja So und jetzt gibt's eine exklusiv Achso ja, nein, exklusiv ist wirklich Keine Ahnung, wir konzentrieren uns aufs Trinken Ah, die machen wir noch und dann trinken wir Weil dann können wir uns ein bisschen was trinken können Ich kann mal fertig kaufen Gut Dann machen wir noch Ficken und Lecken Genau Die Geschichte hat sich kam Das erste Auto hat schon die Alarmenlog an Weil sonst hast du nicht gesehen Da geht sogar die Alarmenlog an Da geht sogar die Alarmenlog an Da ist ein Problem Da geht Da geht Applaus für uns, passt Genau Genau so ist das Die Spring Pussy Session Ich glaub das ist so oder so Ich hätte die Spring Ding in the Ling Session gemacht Die Spring Ding in the Ling Session Die Winter Pumpe Session Die Winter Pumpe Session Gut Ficken und da kommen Warum eigentlich nicht Winter Pussy Session Oder die Folzungsstub Session Keine Ahnung Die war auch gut gewesen Von der Muschi Biber Oder wie heißt das? Mofa Sattel Session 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 Genau Mofa Sattel Session Du hast gesagt, ihr hast keine Lust Ich verstehe das wirklich nicht Dann seid ihr echt nicht bewusst Ich will ja nur ficken und Lenken Packen und Academy �ießen Am Euch bämmsen Die ganze Nacht Er tut schon weh, oh Mama, ich kann nicht mehr, das was du tust, das ich seh, ich durf mehr. Ja Mama, ich greif genau, du schufst dich weg. Ach Scheisse. Du wüsst doch Bock nicht, dass ich die Arme reinsteck. Die Uhr schluckt schon mit der Nacht, und ich trage euch mal durch. Ich hätt die Bänke bis es kocht. Schau, ich will ja nur ficken und lecken. Poppen und ein Korken, einfach pumpsen die ganze Nacht. Oh Mama. Er tut schon weh, oh Mama, ich kann nicht mehr, das du tust, das ich seh, ich durf mehr. Ja, das machst du. Ich greif dich auf. Das ist geil. Du schufst dich weg. Du wüsst doch Bock nicht, dass ich die Arme reinsteck. Die wichst mir jetzt einfach mal an. Das bleibt nichts anderes übrig. Weil ich hol jetzt nicht mehr aus. Na ja. Du wichst den und den Pantone. Weil du lässt dich nicht ficken und lecken. Poppen und ein Korken, durchbumpsen die ganze Nacht. Ficken und lecken. Poppen und ein Korken. Pängern und schwängern, durchbumpsen die ganze Nacht. Immer schön hücken. Und in diesem Sinne beenden wir diesen schönen, geilen, naja, mehr oder weniger Live-Auftritt. Nach TikTok, nicht nur noch die Resultate. Auch wenn man das jetzt nicht hört. Aber wie habe ich es zumindest gesagt. Weil es ist ja zumindest einmal geil für die Jahreszusammenfassung. Da ist keinem alles zusammen. Zum Beispiel ja. Da hätten wir einfach gesagt, ja, das ist die geile Korko. Schauen wir das erste Mal steigen. Ja, das kann man definitiv machen. Ja, das kann man machen. Also bis zum Beispiel ich zu Silvester. Zu Silvester, genau. Zu Silvester sehen wir uns wieder. Du geiler Hund und du geiler Hund und geiler Hund. und alle geilen Vorlagen musst du dabei schauen. Hund, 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 Hund. Also Bitches und Hunde. Und deswegen. Tschau. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ja, bis zum nächsten Mal. Ja bis zum nächsten Mal. slowlyGen Васil wieder ein 5 Stunden Video.